Hallo, willkommen zu meinem Gitarren-Tutorial. Ich werde heute The Lion Sleeps Tonight spielen von den Tokens. Ich habe eine akustische Gitarre dazu geschrieben, im Original ist keine dabei. Ich werde sie hinterher kurz erklären. Also, dranbleiben, bis später. Nicht zu spaßen mit dem Tierchen. Willkommen zurück. Der Song wurde von einem Salomon Linder 1939 aufgenommen. Salomon Linder and the Evening Birds. Und da hieß der Song, da steht's, The Lion Sleeps Tonight natürlich, und bei dem Refrain wurde immer gesungen Ochimbube. Das heißt dann, der Löwe ist da. Und die Amerikaner, die Tokens, die haben das nicht so verstanden und haben das dann als, da steht's, Awimmowe erkannt. Man kann die Patterns unten downloaden. Und dann können wir mal anfangen. Der Song besteht aus vielen Synkopen. Ja, eine Synkope ist, wenn was vorgezogen wird. Und bei der Einleitung, bei dem Di, blende ich mal oben ein, wie gezählt wird. Und ich klatsch mal.
1, 2 und 3 und 4 und 1 und 1, 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4. Man kann das auch gut mit der Gitarre vorspielen. Sieht man es da so? F, okay. Ja, für manchen wird es zu hoch sein. Ich spiele es übrigens in der Originaltonart in F-Dur, dann kann man es ja einfach eine Oktave tiefer singen. Aber ich finde es schön, wenn man nach oben kommt. Dann kommt in Takt 10 dieses Ave Mauvais, das W-Chord-Singen. Ich nehme von den 3 Chorgesängen die unterste Stimme. Ich gebe mir es mal, das ist ein E. Ave Mauvais, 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 Ave Mauvais. Weiter vorne im Takt 6 stehen da so perkussive Anschläge, Klopfen steht da. Also man kann da die Rimshow dazu klopfen. 1, 2 und 3, 4, 1, 2 und 3, 4, 1, 2 und 3, 4, 1, 2 und 3, 4. Ich mag es nicht mehr, weil mich das durcheinander bringt beim Singen. So, und jetzt zu den Patterns. In Takt 10 unten, da fängt es an mit einer Viertelnote, das ist also 1, da kommen 2 Achtel, 1, 1, 2 und 3, 4 und. Das ist der Grundrhythmus. 1, 2 und 3, 4 und. Also so, mit einem F-Akkord, der steht da oben drüber, wie der geht, beziehungsweise ich blende es ein. So, 1 und dann der zweite ist ein Staccato-Punkt oben drüber, der wird kurz gespielt. Also so habe ich mir das gedacht. 1, 2. Und dann kommt eine Achtel, da steht unten Rake, also Rake. Das ist ein perkussiver Anschlag und den spielt man dann aufwärts mit dem Zeigefinger. So. Das ist nur perkussiv. Da hört man gar nichts mehr. 1, 2 und. Und dann geht es weiter bei 3 wieder mit einer langen Viertel. Und bei dem Zähler 4 kommt wieder kurz und dann dieser Rake. Also der ganze Takt, würde ich vorschlagen, geht so. Und dann würde ich die 2 Achtel noch anschaffeln. Es steht jetzt Shuffle dort, also ein bisschen verzögern, nicht so, sondern so. Und dann klingt es so. Ganz zum Schluss ändert sich das dann ist es eben nur 1, 1, 2, 1, 2 und 3, 4. 1, 2 und 3, 4. Die 2 Achtel fehlen. Dann kommt der Vers 1. Ich bin jetzt im Takt 18. Es fängt an mit dem F.
das würde ich vorschlagen, eine Oktave tiefer zu singen, da es dann ganz hoch rauf geht zum C. Und das kann ich nicht mehr und deswegen singe ich ab den Versen eine Oktave tiefer, also da. Den Rhythmusverlauf genau beachten. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Und dann, beim zweiten Teil, kommt die Gitarre immer mit so einem Arpeggio. Einmal pro Takt. Also, ich mach's mal vor, nochmal. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Ja, die anderen Strophen gehen genauso halt nur mit anderen Text. Es steht alles auf dem Blatt. Und das Ending, das Di, das habe ich ein bisschen anders aufgeschrieben. Ich habe es anders gehört, aber ich habe es nicht gemacht. Ich habe das genauso gemacht wie am Anfang. Also so. Das zweimal oder dreimal und das war's. Ja, somit bin ich eigentlich am Ende. Es war eine kurze Erklärung. Es kommen ja auch nur 3 Akkorde vor. Ein F-Akkord, ein B-Akkord und ein C-Akkord. Da blende ich es nochmal ein. F-Akkord, B-Akkord, F-Akkord und C-Akkord offen. Danke fürs Zuschauen und dann bis zum nächsten Mal. Tschüss.